Kurt Großkurt war ein deutscher Schauspieler und Sänger. Leben Kurt Großkurt wuchs in Betzdorf als Sohn des Hoteliers Karl Großkurt und seiner Frau Clara, geborene Maja auf. Nach Besuch der Stiftschule St. Johann in Amöneburg und des Humanistischen Gymnasiums in Attendorn absolvierte er in den 1920er Jahren auf Wunsch des Vaters in Essen, London und Heidelberg eine Hotelfachausbildung. Danach arbeitete er mehrere Jahre in internationalen Hotels. Anfang der 1930er Jahre entdeckte er seine Liebe zur Bühne und studierte ab 1933 an der Staatlichen Akademie der Tonkunst in München Schauspiel und Gesang. Er gab sein Debüt 1936 am Stadttheater Pforzheim als lyrischer Tenor. Er sang den Tamino in Die Zauberflöte, den Farando in Cosi-Fan-Tutte und den Jacquino in Fidelio. Großkurt spielte in Tilsit, Nordhausen, Freiburg im Breisgau und am Deutschen Theater in Den Haag. Von 1944 bis 1945 war er in Berlin als Tenor-Buffo am Theater am Nollendorfplatz engagiert. Gustav Gründgens holte ihn 1945 an die städtischen Bühnen in Düsseldorf, wo er bis 1952 als Buffo, Charakterkomiker und Operettenregisseur aktiv war. Mehr und mehr im komischen Fach eingesetzt, waren Onkel Gustav in Das Feuerwerk und Frosch in Die Fledermaus zwei seiner Paraderollen. Von 1952 bis 1956 gehörte er als Operettenkomiker dem Ensemble des Staatstheaters am Gärtnerplatz in München an. Zeitweilig gehörte er auch zum Ensemble des Milowitsch-Theaters in Köln. Immer wieder spielte und sang er in Operetten. Vom «Grosseigneur» der Operettendirigenten, Franz Marsalek, wurde er wiederholt eingesetzt. In den 1950er Jahren erlangte er durch seine Mitwirkung in vielen Filmproduktionen größere Bekanntheit. Seine Vorliebe galt dabei leichten Komödien- und Operettenverfilmungen. Obwohl er in sehr vielen Produktionen zu sehen war, verkörperte er überwiegend Nebenrollen als komischer, zwischen Heiterkeit und Melancholie schwankender Dicker. Dabei stand Großkurt mit fast allen bekannten Darstellern der Unterhaltungsfilme jener Zeit vor der Kamera. Anfang der 1970er Jahre war er, wiederum in kleinen Nebenrollen, in internationalen Großproduktionen wie Ludwig II. Von Luchino Visconti und Blaubart von Hollywood-Regisseur Edward D. Maitric zu sehen und spielte in der französischen Fernsehproduktion des ORTF die Schattenlinie unter der Regie von Georges Franju. Er war auch an Charlie und die Schokoladenfabrik beteiligt, wo er als Mr. Gloop den typischen dicken Metzger porträtierte. Im deutschen Fernsehen spielte er unter anderem 1961 neben Erwin Linder und Monika Dahlberg eine der Hauptrollen in einer Verfilmung der Komödie Der fröhliche Weinberg von Karl Zuckmeier und war 1967 in Landarzt Dr. Brock als Bürgermeister in einer durchgehenden Rolle zu sehen. Von 1964 bis 1968 gehörte er zudem neben Paul Henkels, Arno Paulsen, Frank Barufschi und Jo Pussels dem Stammtisch der Fernsehshow die fröhliche Weinrunde mit Margit Schramm und Willi Schneider an. Daneben sind auch Tätigkeiten im Hörfunk des NWDR und des Bayerischen Rundfunks zu verzeichnen. Großkurt war mit der Sängerin und Schauspielerin Martel Zorn verheiratet. Und Vater von drei Töchtern. Er starb kurz nach seinem 66. Geburtstag am 29. Mai 1975 bei einem Verkehrsunfall. Seine Grabstelle ist an der Urnenwand auf dem Friedhof in Grünwald bei München.